Musik Da streiten sich die Ärzte rum, oft um den Wert des Pieks. Der eine heißt den anderen, und am Ende weiß keiner nix. Da ist der aller schlauste Mann, dem anderen viel zu dumm. Das Schicksal setzt den Hobel an und hobelt beide um. Die Obrigkeit will mit Gewalt uns allen vorn sein. Mit Tests und Masken wär man halt, da findet man sich schon drein. Man hinterfragt nicht, was sie sagt, das bringt mich leicht in Wut. Schön langsam platzt mir da der Kran, denn uns geht's nimmer gut. Zeigt sich der Tod einst mit Verlaub und zupft mich, Lionheart Kuhn. Da stell ich mich am Anfang taub und schau mich gar nicht um. Doch sagt der Ritchie, Lionheart, noch keine Umstände geh'n. Dann bin ich plötzlich ganz erstarrt und sagt der Welt ade. Der Nachwuchs will nicht mehr. Nicht lesen mehr, spürt nur am Handy rum. Am Wortschatz mangelt es das sehr, die Kids werden langsam dumm. Soziale Werte sind vertönt bei unsern Kindern heut. Solang die Playstation noch tönt, da haben sie ihre Freude. Der Erlkönig auf Bemisch. Wer geht es um später um Nacht und Wind, denn ist ein Weibsbild mit ihrem Kind. Sie hat im Tichelzip gewickelt ihn, den Wenzel im Winkel am Buckel drehen. Wenzel, was du hast, das den Platz so füllen. Siehst, Mami gut nicht auf dem Ring gespülen. Erlkönig mit doppelten Schwab. Bemische Löw ist schlafen, wenn es nicht gut schlafen. Komm, kleines Kind, komm zu mir. Ich lerne es dir, wie du es machst, auch Klavier. Auch Krablinett habe ich Schäne am Haus. Da spielen wir zusammen ja ein und ja aus. Mami gut, Mami gut, hörst du es denn nicht? Was Erlkönig mir alles verspricht? Wenzel, mein Wenzel, sei nur schön still. Den ist nur das Werkel vom Ring gespülen. Komm, kleines Kindl, zu mir am Truh. Den Heschke Holger, die warten es dich schon. Liebuschke Holger, die machen es dir gespielt. Buchtel und Glasmächtige mit Bobby gequillt. Mami gut, Mami gut, tust du es nicht sehen? Wie bämmische Kechenen winken zu schäen. Wenzel, mein Wenzel, ich sieh es genau. Den seins nur die weiße Schimmel zu grau. Deine Nosen, die steht dir so wunderschön weg. Und bist du nicht billig, so werd ich gleich keck. Mami gut, Mami gut, jetzt hat er mich schon. Holt's mich, sonst stüll ich dem Klachel sein Kron. Die Mami gut, lauft er, was laufen kann. Drei Mal ist hingefallen und aufgestanden dann. Wie es heimkommt zu Haus, da kratzt sich beim Uhren. Den Wenzelitschko hat sie beim Laufen verloren. Und dann hätten wir noch als letztes, ein bisschen, wir wissen ja, die deutsche Sprache wird immer mehr anglisiert. Sprich, wir haben immer mehr englische Wörter drin. Und das habe ich euch auch ein bisschen zusammengestellt. Denglish Vibrations. Aus den Schlagern wurden Hits, aus den Kindern nur noch Kids. Aus Ereignissen, Events, statt der Groschen gibt es jetzt Sends. Ja, den Michael nennt man Mike und das Fahrrad Mountainbike. Telefoniert wird mit dem Handy. Hast du keins, bist du nicht trendy. Am PC bist du ein User. Begreifst du am Nicht, bist du ein Loser. Vielleicht reicht es für das Internet, dann surfe fleißig um die Welt. In der Freizeit gehst du Shopping, magst im Urlaub Inselhopping. Ein Burnout ist oft sehr gefährlich, deshalb Wellness unentbehrlich. Zieh den Bauch ein, gib dich cool, schmeiß den Body in den Pool. Gib dich wie ein VIP, vielleicht kommst du dann ins TV. Zeig dich überall gestresst, doch sei ja nicht underdressed. Und zu einem neuen Date, erscheine immer up to date. Denn das Outfit macht die Leute, das war gestern so wie heute. Als ein ausgefuchster Smarty punktest du auf jeder Party. Auch im Smalltalk sei sehr tüchtig. Was du sagst ist nicht so wichtig, denn es hört eh keiner hin. Hauptsache ist doch, du bist in. Jetzt höre ich auf und schaue die News, denn sonst bekomme ich noch den Blues. Bravo! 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 pink Vielen Dank.